Nun hat auch Autobauer Suzuki in Japan seinen Verbrauchsangabenskandal. Das Unternehmen hat eingeräumt, bei der Ermittlung des Spritverbrauchs unerlaubte Testmethoden angewendet zu haben. Bei allen 16 in Japan käuflichen Modellen sollen falsche Werte ermittelt worden sein. Betroffen sind Kleinstwagen wie der Alto Lapin, der Suzuki Avery oder die Kastenwagen Hustler und Spacer. Aber auch der SX4 oder der Swift gehören dazu. Insgesamt betroffen etwa 2,1 Millionen Autos. Suzuki bestreitet jedoch, dass Daten zur Berechnung der Verbrauchswerte nicht regelkonform gewesen seien. Suzuki betont außerdem, dass die manipulierten Verbrauchswerte nur für in Japan verkaufte Modelle gelten würden.